Ich wär so gern, dachte das Erdmännchen. Nach links, geradeaus, nach rechts, geradeaus. Nach links, geradeaus, nach rechts. Ich sehe die Bären, die Schimpansen, die Löwen, die Schimpansen. Die Bären, die Schimpansen, die Löwen. Sie sind lustig, stark, lustig, mächtig. Ich wär so gerne Schimpansen, die machen so toll Quatsch. Ich wär so gerne ein Bär, da wäre ich bärenstark. Ich wär so gern ein Löwe, dann hätte jeder Angst vor mir. Ein Schatten, schnell pfeifen, sind alle im Bau? Toller Kerl, denkt der Schimpanse. So müsste ich aufpassen können. Toller Kerl, denkt der Bär. So schnell möchte ich sein. Toller Kerl, denkt der Löwe. Alles tanzt nach seiner Pfeife. Nach links, geradeaus, nach rechts, geradeaus. Kommt raus, kommt schon raus. Los, kommt, kommt alle raus. Ich wär so gern ein Schimpanse. Die machen so toll Quatsch. Und dann gucken wir es um an. Dann wird es schon wieder sal extendiert. Die machen so toll von Quatsch. Nach rechts, oder? Alles tanzt. Davon geht es schon wieder. Wir kommen da in die Schimpanse. So können Sie es ja noch nicht aus. Allt ein Schimpanse. Jetzt wird es noch nicht aus. Hier ist schon ein Schimpanse. Ich schimpanse und es noch nie. Man muss es schon wieder. Aber das ist wohl Kürchen. Ich war so gleich. Daslıkte ich wie in die Schimpanse. Das ist irgendaktisch.